Bei Tesla ist ja nicht alles gut. Weil muss man ja fairerweise sagen, Tesla hat auch seine Schattenseiten. Du bist ja ein Fahrer von einem Neuwagen. Ich habe ja ein gebrauchtes Model S mit 212.000 Kilometer. Trotzdem habe ich... Was hast du denn für Negativerfahrungen mit Tesla? Nach dem großen Fulda-Treffen, wo du ja auch warst, wo wir uns ja auch gesehen haben kurz, einen Tag später war ja Sinsheim. Dort wollte ich hinfahren. Dort war ich unaufmerksam und habe dann mit meinem rechten Kotflügel vorne leicht die Leitplanke touchiert. Es war kein schwerer Schaden, aber es war ein leichter. So schwer, dass der Bodyshop meinte, da muss ein neuer Kotflügel ran. Alles klar. Mit Tesla kurz davor geredet, ja, der Bodyshop in Düsseldorf macht. Also du hast erstmal bei Tesla angerufen? Ja, dann war ich noch vorstellig bei Tesla in Düsseldorf. Die haben gesagt, fährst du da entweder nach Witten oder... Weil damals konnte man noch anrufen bei Tesla? Ja, zu der Zeit konnte man noch anrufen. Dann bin ich im Mai rüber zum Bodyshop gefahren. Die haben sich angeguckt, ja, am besten gleich hier lassen. Und dann kriegte ich natürlich, weil ich natürlich selbstversichert bin, erstmal über eMover 24, 2 Wochen einen Leihwagen. Natürlich ein Verbrenner, wo ich erst im Moment gedacht habe, obwohl es ein nagelneuer MX oder so ein Mazda war, ich habe gedacht, der rappelt und was ist kaputt, ne? Kann ich auch sagen. Ich habe auch eine Woche oder 10 Tage habe ich jetzt meinen alten BMW so, dann habe ich gedacht, es geht alles klar. Nebenbei hat Tesla dann auch noch gesagt, ach, dann kann der Bodyshop so ein paar Auslieferungssachen auch mit dir reden, aber auch alles okay. Jedenfalls 2 Wochen später kriege ich vom Bodyshop, vom Besitzer, Anruf, ja, sorry, der erste Kotflügel, der gekommen ist aus Tilburg, der hat wohl der TNT-Versand gedacht, wäre eine Briefmarke. Wie, was heißt das? Sagt er, ja, wenn Sie den sehen, den können wir nicht einbauen. Sag ich, ja und jetzt? Sagt er, ja, kommen Sie mal vorbei. Also war auch ein für Model 3, aber passte nicht, oder? Der war verbogen durch den Transport. Okay. Angeblich TNT, aber man war... Also du hast 2 Wochen gewartet, bis das Teil da war und dann war das Teil war verbogen. Dann wurde von Tesla gesagt, wir bestellen ein neues. Der Bodyshop hat das dann auch gemacht. Hat mir erstmal einen Audi A3 e-tron Plug-in-Hybriden gegeben, damit ich ein Auto habe, weil meine Versicherung wollte mir ja kein weitermachen. Du konntest ja nicht dafür, dass es falsch Teil geliefert wurde. Ja, 3 Wochen später, ich habe 3 Wochen gewartet, dann habe ich mal gefragt, was ist denn jetzt? Wann kriege ich mein Auto zurück, den Kotflügel? Also wir sind jetzt bei 5 Wochen. Ja, das Problem ist, dann kam auch der Bodyshop, einer von den Mitarbeitern von Tesla hat den bestellt, aber nicht auf Reparatur, dass die meine Versicherung bezahlt, sondern haben eingetragen, Garantiearbeiten. Daraufhin in Amerika, wo der neue Kotflügel herkam, hat einer gedacht, weil in Europa war keiner mehr zu kriegen, war ja ganz am Anfang, den legen wir mal mit dem Container, weil Tesla hat wohl so eine Bedingung, wenn es Garantiearbeiten sind, dann kommt er mit dem Container. Das dauert ein bisschen länger, ne? Ja, dann musste ich warten, bis das Schiff in Europa war. Und dann habe ich gute 2 Monate bin ich mit einer A3 e-tron Plug-in-Hybriden gefahren. Ich glaube, ich war der erste Mensch, der den Wagen auch geladen hat. Weil das haben die mir auch gesagt, das haben wir noch nie gehabt, dass ihn einer geladen hat. Er schaffte dann nur 40 Kilometer. Ich bin so weit wie möglich elektrisch mit dem Ding gefahren. Okay. Habe dann mittlerweile auch ein paar Mal Kontakt mit Tilburg gesucht und so. Habe versucht, habt ihr dann nachher welche, die haben sich alle entschuldigt, aber von Tesla selber kam die Rückmeldung nicht. Du musst immer selber nachhaken, ne? Ich habe alles genutzt, was ich in dem Freundeforum gefunden habe, an Kontaktadressen, die habe ich gesucht. Aber der kriegte ich keine Hilfe. Über die App kam auch keine Hilfe? Über die App gab es zu der Zeit nicht, das kam erst danach. Also kam erst danach, okay. Ich kriegte dann irgendwann Mitte Juli mein Auto wieder. Ich war glücklich, wie es so geht nicht mehr, nach 2 Monaten mein Auto wieder zu haben. Ich musste auch nie was für den A3 e-tron bezahlen, weil das waren mehrere Fehler. Da haben mehrere Leute in Kopfhörer gehalten. Was hast du denn jetzt bezahlt dafür? Oder was hat die Versicherung? Weißt du für die Reparatur des Kotflügels, und weil die Tür und die Beifahrertür und die beiden Türen rechts mit lackiert werden mussten und hinten auch der Kuh, damit das einheitlich die Farbe ist, hat knapp 9.000 € gekostet. Ich habe auch geschluckt. Alter Schwede. Ich musste natürlich bei eMover die 500 € Selbstbeteiligung zahlen, den Rest links. Und dann hatte ich mit den Itzehoe, eMover, das so sicher über die Itzehoe abgewickelt.
Und dann fing die auch noch, wie hast du Tesla-Fahrer, die ein Auto kaputt war? Da habe ich gesagt, ich habe das nicht mit Absicht gemacht. Weil ich war ohne, sagt er, ja, machen, werden Sie mal nicht mit Autoglück gefahren. Da habe ich ihm gesagt, weil es zu der Zeit eine Spurhaltung war, hätte ich den drin gehabt, wäre das ja nicht passiert. Ich habe mal geguckt und habe dann rübergelenkt aus Versehen und da war die Leitbahn. Weil ich hätte den Autopiloten drin gehabt, wäre das nicht passiert. Ich bin selber schuld. Ich habe meiner Frau da angerufen, das war unten bei Mannheim in der Nähe. Habe sie angerufen und sagt, sie macht dir keinen Kopf, das kann man alles reparieren, müssen dir ist nichts passieren. Also das war jetzt quasi das Thema Dadurch habe ich Unfall und die Teile, die jetzt halt länger gebraucht haben. Ja, das war jetzt die Erfahrung, die negative Erfahrung. Die jetzt habe ich eine positive gehabt. Der letzte Service, ich hatte mal, wir haben einen Termin gemacht, weil ich doch ein paar Kleinigkeiten hatte, die losgeworden sind vom Plastikteil, was ich gelöst habe, eingestellt. Dann hat es 10 Tage gedauert, hatte ich einen Termin in Düsseldorf. Bin hingefahren. Also über die App jetzt? Über die App. Bin hingefahren, morgens 7:30 Uhr Termin gehabt. Bin da um 8 Uhr erst drangekommen, weil da war ein dringender Fall gerade. Haben Sie dich vorher bei dir nochmal gemeldet? Per ja, E-Mail? so 2-3 Mal mit SMS. Dass ich nicht meinen Termin verpassen soll. Ich kenne das, dass man eine E-Mail kriegt vorher. Nö, jetzt kriegt man SMS. Okay. Man kriegt richtig ein SMS und auch nachträglich kriegst du noch SMS, da bedanken sich dann alle. Aber immer wieder. Dann war ich morgens da. Ja, alles, dann haben sie sich nochmal alles angeguckt. Das hat 3,5 Stunden gedauert. Ich habe 3,5 Stunden in Düsseldorf gesessen. Und was haben die jetzt da gemacht bei dem zweiten Termin? Ich sollte im Frank ein Plastikteil, was ich gelöst habe, ersetzt bekommen. Das ist nicht ersetzt worden, weil angeblich das Teil, was gekommen ist, verbogen wird. Wieder mal. Frank ist der Kofferraum vorne, für die Leute, die es nicht wissen. Genau. Das Teil war nicht in Ordnung, deswegen haben sie das neu bestellt. Und haben an meinem Chargeboard festgestellt, dass sich was gelöst hat und die Klappe nicht richtig drin ist. Die wird neu bestellt. Ja, du kannst ihn auch immer auf und zu machen. Dann haben sie ein paar Spaltmaße nachgeguckt, weil ich gesagt habe, dann kam der übliche Tesla-Satz, alles in der Norm, alles ist noch alles in der Toleranz, geht alles. Der Tesla noch wieder. Ich sage, ja gut. Dann habe ich geguckt, was haben wir gemacht? Alles 0 Euro, man kriegt ja eine riesen Rechnung, man muss die ja gegenbestätigen. Man kriegt eine E-Mail, die muss man gegenbestätigen, dass man das annimmt und dann kriegt man eine Ad-Rechnung. Ja, und dann habe ich dem Henning noch gefragt, weil ich war noch bei Tesla, sagte, wir machen das jetzt anders. Es wird sich eine Dame bei ihm melden, sobald die Teile da sind und dann kommt ein Ranger. Irgendwann zu ihm nach Hause und auf die Arbeit. Jetzt warte ich natürlich wieder auf den nächsten Tag. Also Ranger, der war noch nicht bei dir? Nee, die warten auf die Teile. Ne? Die haben natürlich die jetzt bestellt, weil in Holland. Wie lange das jetzt dauert, ist jetzt eine Woche her. Mal gucken. Wie findest du das denn mit der App? Findest du das gut oder findest du das besser, dass man anrufen könnte, aber was ja nicht funktioniert? Die App ist für Leute, die der Technik affin sind, sehr gut. Es läuft sehr gut damit. Was ich gesehen habe im Tesla im Shop, also im Service Center, dort kam eine ältere Dame um die 70 rein, die ihr Model S fuhr. Eine Düsseldorferin, so, die fuhr schon ran, stellte sich vor an, stieg aus und drückte ihr Auto mit dem Schlüssel zu. Wir wissen alle, beim Model S braucht man das nicht, wenn man weggeht, schließt er sich ab. Sie drückte den, dann ging sie rein. Zur Sicherheit halt, ne? Ja, aber sie macht mir das immer so, ist reingegangen und hat gesagt, sie hat ein Problem. Der Wagen zeigt, die Reifendruck wäre nicht korrekt und da steht immer Psi in ihr Ding. Also sie weiß nicht, wie man das umstellt und dann fing ein Tesla-Mitarbeiter an zu sagen, der da vorne den Service macht, nein, das geht nicht. Oh, sie müsste diesen Termin über die App machen. Da habe ich mir nur gesagt, wie unflexibel ist der Mann? Diese Dame ist über 70. Dafür muss ich ausgehen, dass die mit Handys noch nichts am Hut hat. Das ist recht kein Smartphone. Sie brauchen ja nur auf Bar umstellen, auf Menü. Nein, er hat sich geweigert. Die Dame ist rausgegangen, war so, weil er sagte, fahren Sie doch mal zur Tankstelle, die können vielleicht nicht helfen. Das sagt er. Hat er gesagt? Weil sie ja keinen Termin hat. Das war in Düsseldorf? Dann in Düsseldorf und dann habe ich noch mitgekriegt, eine junge Dame aus dem Verkauf, die das wohl irgendwie mitkriegt, die eigentlich nichts damit zu tun hat. Die ist an den Wagen gegangen und hat wohl auf Bar umgestellt. Dann hat der Dame dann gesagt, fahren Sie mal zum Tankstelle. Jetzt kann Ihnen der freundliche Tankwart auch helfen. Okay, das war toll, ne? Ja, aber eine Dame, die nichts damit zu tun hat, die für ein Verkaufsteam und ein Probefahrteam ist, hilft dieser Dame und dieser eine Herr, der hat da so drauf bestanden. Ich habe mal gesagt, das ist eine Dame, wo man sieht, die ist über 70. Da kann ich nicht auf sowas bestellen. Wäre ich aber auch als Kunde noch irgendwann hätte ich geholfen. Das ist vielleicht halt, ne? Ich wollte schon rausgehen, aber sie sagen, nee, dafür sind die ja da. Und die Dame ist aus einer Zeit, die hat noch ein Model S auf der ersten Generation. Ja, die hat die Firma mit hochgebracht. Ja, quasi, und ne? irgendwie, sie hat wohl nie mit diesem Handy, mit der App und so, das hat nicht ihre Welt. Die hängt dann irgendwo dran, dann wird der geladen. Kann man verstehen, die hat das gekauft damals
bestimmt 100.000 Euro ein bisschen für die Kiste bezahlt. Wenn sie damit auskommt. Genau, und dann wird man dann so abgespeist. Finde ich nicht okay. Was haltet ihr davon? Schreibt mal in den Kommentaren, was da unten drunter in dem Video. Ja, wir gehen jetzt erstmal was essen. Das Genau, Video ist lang genug geworden. Ne? Was werden wir auch erwartet, glaube ich. Glaube ich auch. Christian Sasse für tvnewsontour.de. Auf tesla.newsontour könnt ihr die ganzen Videos sehen. Ne? Danke euch. Ciao. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby.